Let's go back to the beginning. There, the world untouched. No thrones ascended. No history yet written. Just people waiting to be led somewhere extraordinary by you. Will you be wise? Will you inspire? Or will you conquer? However you choose to change the world, one thing is certain. History will never be the same. Hallo Freunde, ich bin's wieder, der Kenny. Ja, willkommen zu einer neuen Spielepräsentation. Wir spielen und testen heute das Spiel Ara History Untold. Ja, und Ara wurde am 24. September 2024 herausgebracht und wurde entwickelt von der Firma Oxide Games. Und der Publisher dieses Spiels ist Xbox Games Studio, welches mir auch den Key zur Verfügung gestellt hat für dieses Video hier. Da an dieser Stelle ein herzliches Dankeschön. Ja, und was ist Ara History Untold eigentlich für ein Spiel? Ara ist ein Strategiespiel, eine Mischung aus Civilization und SimCity. Das erste, was mir direkt aufgefallen ist, wo ich die ersten Bilder gesehen habe, sieht die aus wie Civilization, ist es aber nicht. Es ist eine Vermischung aus Civilization und SimCity. Ihr habt ihr habt eine halbe Städtebausimulation und ihr habt Warenketten im Spiel, die ihr benötigt, um Einheiten zu produzieren. Ja, aber mal zum Anfang. Ihr seid Spieler und müsst euch zwischen 45 Nationen entscheiden, welches Volk ihr spielen möchtet. Manche Völker sind auch zweifach im Spiel enthalten. Und wenn ihr euch für ein Volk entschieden habt, welches auch Vor- und Nachteile bietet, fängt eure Reise in die Geschichte schon an. Ja, und eins der Hauptziele in dem Spiel ist, ihr müsst Prestige anhäufen. Prestige ist ja, wie der Name schon sagt, Prestige für euer Volk, welches euer Volk dann für die Geschichte unvergessen macht. Und das könnt ihr mit sämtlichen Aktionen im Spiel oder Forschung im Spiel nach und nach anhäufen. Ihr könnt aber auch zu Spielbeginn festlegen, ich spiele jetzt vielleicht nur 50 Runden, 100 Runden oder 200 Runden. Das bleibt euch am Anfang alles selber überlassen. Ja, und zum Forschungssystem, allzeit bekannt von Civilization. Vieles ist vergleichbar echt mit Civilization. Ja, und die richtigen Stärken dieses Spiels, Ara History Untold, sind die Warenketten in dem Spiel. Ihr könnt jetzt nicht einfach hingehen und sagen, ich habe den Dusenjäger jetzt erforscht, ich produziere den, greife meine Feinde an. Das geht so einfach nicht. Ihr müsst euch die Bauteile dafür zusammen produzieren in anderen Werkstätten oder Einrichtungen. Und das Endprodukt ergibt dann den Düsenjäger. Dann habt ihr aber einen Düsenjäger als Beispiel. Das ist der große Unterschied vom Ara History Untold gegenüber den, sag ich mal, Civilization. Erinnert so ein bisschen an die Anno-Zeit. Ohne das funktioniert das nicht, ohne das funktioniert das nicht. Ihr könnt aber auch Produkte, die ihr in euren Einrichtungen produziert, wie Höfen, Holzfällerfabrik oder Kräuterkohlenbuden und so weiter, könnt ihr auch eurem Volk zu Annehmlichkeiten zur Verfügung stellen. Ja, noch ein weiterer Vorteil von Ara ist in meinen Augen,
den Krieg, den ihr gegen andere Völker führen könnt. Ihr habt zum Beispiel die Möglichkeit zu sagen, der Krieg soll jetzt nur 25 Runden dauern, dann ist auch nach 25 Runden Schluss. Oder ihr sagt, ich will einen kleinen Expansionskrieg starten, weil ihr euer Gebiet ein bisschen erweitern wollt, müsst dann eine Stadt auswählen und die dann angreifen. Ihr habt dann so und so viel Zeit, diese Stadt zu erobern und so weiter. Das ist auch ein großer Unterschied. Also ihr könnt nicht einfach, ich vergleiche das immer mit Civilization, das wollte ich gar nicht. Ihr könnt jetzt nicht einfach sagen, ich erkläre den Krieg und wenn ich es für richtig halte, dann beende ich den Krieg. Nein, ihr habt da feste Regeln, die ihr am Anfang festlegt oder die euer Gegner am Anfang festlegt, wie der Krieg zu führen ist und dementsprechend läuft dann die ganze Geschichte ab. Ja, wie ich vorhin erwähnt habe, dieses Warenkettensystem ist wirklich eine gute Erfrischung für so ein Strategiespiel, für so eine Art Städtebau-Strategiespiel, ist aber nach einer Zeit sehr verwirrend. Wenn ihr verschiedene Städte habt, die dann auch noch irgendwann expandieren müssen und dann habt ihr Außenbezirke, die ihr auch noch verwalten müsst, dann habt ihr auch in euren Außenbezirken oder euren Stadtbezirken relativ wenig Platz, wo ihr Gebäude bauen müsst und vor allen Dingen müsst ihr euch entscheiden, welches Gebäude ihr hier hinsetzt. Also es gibt jetzt nicht irgendwie so eine Litanei, ihr sagt, ich baue das, dann baue ich das, dann baue ich das. Nein, ihr müsst euch entscheiden, in welche Richtung diese Stadt gehen soll oder dieser Außenbezirk gehen soll und dementsprechend setzt ihr eure Produktionsstätten dann auf diese Felder. Aber da ist dann der große Unterschied, wenn ihr dann später ein Endprodukt erhalten wollt, wie wir jetzt vorhin erwähnt oder am Anfang erwähnt, den Düsenjäger, müsst ihr euch erstmal verwirrend rumsuchen, welche Produkte oder welche Industrieeinrichtungen oder welche Einrichtungen produzieren jetzt das oder da fehlt so ein bisschen so die Übersicht, meiner Meinung nach. Das ist ein bisschen verwirrend und wird auch mit der Zeit ziemlich unübersichtlich, aber ist machbar. Ja, auch ein weiterer Vorteil von ARA ist das komplexe Hilfesystem, Tutorial-System, welches ich euch wirklich am Anfang empfehlen würde. Lest euch wirklich jeden Tipp genau und sorgfältig durch, wie alles funktioniert. Und wenn man irgendwann begriffen hat, wie das Ganze funktioniert, dann fängt das Spiel auch an Spaß zu machen. Und weiterer Vorteil von ARA, ich finde die Grafik wirklich genial. Ich finde die echt super für dieses Spiel, gut gemacht. Wirkt alles sehr detailliert und man lässt sich in so einer großen Metropole mal darauf ein, einfach mal auf die Metropole zu gucken. Ja, und ein kleiner, ich finde eher Nachteil von dem Spiel sind die ewig störenden Ereignisse, die nach jeder Runde mit irgendwelchen Stämmen, die ihr entdeckt, erscheinen, wo ihr dann eine Entscheidung fällen müsst, die Vor- und Nachteile bietet. Das Ganze in 3 Varianten. Und ihr müsst euch dann entscheiden, in welche Richtung ihr gehen wollt. Hat aber auch Vor- und Nachteile. Ja, gut, dann kommen wir mal zu meinem persönlichen Eindruck und Fazit zum Spiel ARA Untold History. History Untold. ARA History Untold. Mein persönlicher Eindruck von dem Spiel ist, ich würde hier die Grafik, wie ich gesagt habe vorhin, mit einer 9 von 10 bewerten, weil ich die echt gut finde. Das ist mein persönlicher Eindruck zur Grafik. Zum Sound, ihr habt immer so ein bisschen Hintergrundmusik, so ein bisschen instrumental, kein Gesinge oder sonstiges. Ist relativ gut zuzuhören, macht das Ganze ein bisschen lebendiger, finde ich ganz gut. Auch hier mit einer 8 von 10 bewertet. Ja, und den Spielspaß, den bewerte ich hier in ARA History Untold mit einer 7 von 10. Ja, wie ich gesagt habe, ist das ganze Spiel nach einer Zeit sehr komplex und unübersichtlich. Deswegen stört das für mich so ein bisschen den Spielspaß in ARA und dementsprechend dann eine 7 von 10. Ich persönlich würde dem Spiel eine Kaufempfehlung geben. Wer es mag, mal was anderes zu spielen als Civilization, der ist bei ARA History Untold gut aufgehoben. Ich kann es empfehlen, wer es sich zulegen möchte. Ja, das Spiel kostet
auf Steam für den PC momentan in der Standardversion 59,99. Vielleicht mal so ein Sale abwarten, der vielleicht in naher Zukunft geplant ist. Ihr könnt das Spiel auch in einer Deluxe Edition oder Premium Edition kaufen oder aber eure Standard Edition nach einer Zeit upgraden. Das ist alles möglich in ARA. Ja, und wie erwähnt, ARA ist nicht einfach Civilization, ist eine andere Art von Civilization. Gemixt mit SimCity und Anno 1800. Schon ein sehr interessantes Spiel. Gut, Freunde, dann bedanke ich mich ganz herzlich fürs Zuschauen. Wenn euch das ganze Video gefallen hat, würde ich mich über einen Daumen freuen. Kommentiert das Ganze, wenn ihr möchtet, oder lasst doch ein Abo auf dem Kanal da. Das war das Video zum Spiel ARA History Untold. Und wie gesagt, wir sehen uns im nächsten Spiel wieder. Macht's gut, euer Kenny. Ciao.